Wie er auch durch seine Texte schlitterte, Hamburg liebte ihn. So, Kindig, so steigt man alle ein da. Ja, nö, nö, also können es nur keine Angst, nicht? Ich fahr ja selbst, nicht? Das Geburtstagsgeschenk der Hansestadt zum 70. Henry Fahl durfte einmal Hamburger Straßenbahnschaffner spielen. Seine Stadt gehörte ihm. Es geht ja alles schön glatt, das muss man ja sagen. Aha, jetzt muss ich bremsen, jetzt kommt er hoch.